Martin und herzlich willkommen zu Struct. Also zuerst einmal für die, die sich wundern, warum dass wir da so eine komische Perspektive auf mein Gesicht haben. Ich spiele auf dem Tablet. Und weil man mit der normalen Einstellung wahrscheinlich die ganze Zeit nur mein Oberteil vom Grind würde sehen, ist es so, glaube ich, wesentlich besser. Aber was ist Struct überhaupt? Struct ist ein Game, das zwei Schweizer App-Entwickler designt haben. Und das ist erst gerade frisch auf den Markt gekommen. Und im Prinzip kannst du mit jensten Element dein eigenes Game designen. Und du kannst deine eigenen Levels auch aufladen. Für die gesamte Community. Ihr findet unten in der Beschreibung alle Links zum Game abladen. Schauen wir uns doch einfach mal an, wie das funktioniert. Ich habe auch keine Ahnung, auf was dass ich mich hier einlasse. Hello, my name is Chirpy. Was, Chirpy? Du siehst mehr aus wie ein Kevin. Schau mal das Ding an. Was ist das überhaupt? Ich nenne dich Kevin, auch wenn du behauptest, du heisst Chirpy. Also, ich nehme mal an, dass das Tutorial-Level ist, und es gibt nichts, wo ich mehr hasse wie Tutorials. Ja, was für eine Frucht. Also gut, was muss ich mit dieser Frucht machen? Ja, man kann die Frucht nicht aufmachen. Logisch, helfe dir, Kevin. Jetzt beruhig dich doch zuerst bitte mal. Dann machen wir hier einen Stein an. Oh, voll geil. Jetzt können wir endlich die Steinschleuder an tätscheln. Es läuft ja überhaupt nicht auf das Angry Bird Level raus. Dann machen wir die Frucht auf die Kiste drauf. Okay, haben wir genug geschafft für heute. Ich will gamen und nicht schaffen. Dann gibt er mir Anweisungen und nachher darfst du nicht einmal selber hier in das hure Konstruktionsteil reindatschen. Dann machen wir halt auch deine Kollegen an. Der Kevin ist ja ein riesen Kollegenschwein. Also jetzt müssen wir die Frucht anklicken und auf das Ausrufezeichen. Und jetzt, was müssen wir jetzt machen? Also jetzt tun wir das Victory und tun das auf die Frucht drauf. Jetzt können wir das zusammen so linken und das bedeutet jetzt, wir haben ein Level kreiert. Voll geil. Ich will nicht, dass der Chirpy heißt, heißt Kevin, Mann. Thank you, my friend, for your help. Okay, bitte gern geschehen, kein Problem. Also, was muss ich jetzt machen? Jetzt muss ich das spielen, oder? Jetzt muss ich den huren Vogel da reintatschen. Komm, jetzt treffe ich, treffe ich, treffe ich. Nein! Völlig verfehlt. Ja, aber mit dem zweiten treffe ich. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt! Hallo? Ich habe losgelassen. Was ist los? Nein, ich habe schon wieder versaut. Wir brauchen mehr Vögel. Wir brauchen mehr Vögel. Also komm jetzt, jetzt tun wir mal nicht so fest aufziehen. Oh! Yes! Das ist ja mega geil! Ich kann sogar den Kevin verschieben. Da, schau jetzt, das ist meine Rache am Kevin. Und du kannst sie riesig machen. So, aber jetzt haben wir genug rumgespäßelt. Jetzt spielen wir das Game richtig. Und zwar mit TNT. Schau, du hast da so TNT und mit dem kannst du sicher irgendwas machen. Ah, schau jetzt. Riesige TNT-Boxen. Genau das braucht es für das Level nach meinem Geschmack. Dann machen wir oben drauf noch kleinere TNT-Boxen. Und dann machen wir oben drauf. Wo ist jetzt die Frucht? Ich habe doch vorher die Frucht freigeschaltet. Warum ist die Frucht jetzt nicht da? Wo ist jetzt die beschissene Frucht, die ich freigeschaltet habe? Ich komme nicht raus. Aber jetzt machen wir hier einen Vogel oben drauf und machen den gross. Und das Ziel vom Game ist, um den Vogel umbringen. Also wenn der Vogel stirbt, dann haben wir gewonnen. Oder wenn er explodiert oder aufbricht, dann haben wir halt auch gewonnen. Jetzt brauchen wir noch so eine verdammte, hure geile Scheiß Steinschleuder. Yes! Also gut. Und die blöden Scheißvögel werden jetzt eure Brüder da müssen umbringen. Also, nice. Schau mal an. Was macht jetzt der Kevin schon wieder da? Hau jetzt ab, die will ich nicht mehr. Jetzt wollen wir mal schauen, wie fest dass man die Steinschleuder aufziehen kann. Es gibt kein Limit, um die Steinschleudern aufzuziehen. Los! Was willst denn du, du blöder Kevin? Jetzt lass mich doch in Ruhe. Ich will mein eigenes Level designen und nicht abhängig sein von deiner Norm. Schau, da ist er schon wieder! Weißt du, was wir jetzt machen? Weil Kevin mir vorher so auf den Sack gegangen ist, machen wir jetzt ein Level, wo wir Kevin Destroyer nennen. Und zwar machen wir hier einfach einen Haufen TNT an. Wir brauchen einfach einen Haufen TNT. Also, schau jetzt da. Jetzt haben wir hier einen Haufen TNT. Und dann machen wir den Kevin oben drauf. Also, jetzt haben wir den Kevin und wir haben einen Haufen TNT. Und jetzt machen wir jenste Vögel hier in die Steinschleuder rein. Also, mehr wie drei kannst du gar nicht in Steinschleuder rein tun. Aber was wir jetzt noch brauchen, ist nämlich ein Hindernis. Und zwar Kisten und Fässer und noch mehr Kisten. Vielleicht noch ein bisschen Stein als Hindernis. Ein grosser Baum. Ich habe jetzt den anderen Kevin, der die ganze Zeit irgend so einen Scheiß von mir will, auch auf den Berg drauf da. Der blöde Tutorial Kevin. Also komm, jetzt bringen wir den Kevin um. Los! Ich habe noch nie einen Vogel gesehen, so schnell sich fortbewegen. Ah, jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Jetzt habe ich einen grossen Vogel reingeladen. Was passiert jetzt? So, also komm, jetzt probieren wir das nochmal ernsthaft nämlich. Ich glaube, wir müssen ein bisschen hoch und nicht allzu fest. Wow, nein, drüber! Also dann tätsch mal Vollgas rein. Komm, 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 komm.